Hallo Leute und ganz herzlich willkommen zu einem weiteren ganz, ganz spontanen Video. Ich bin da gerade mit meinem Club unterwegs, der Miss Blueberry Castle und Raya. Wir haben gestern Abend einen Club gegründet, einen Jumping Club. Stormrunners sind wir. Und ja, unser Club-Outfit haben wir schon, unser Clubpferd haben wir auch. Wir haben alle drei ein Belgi. Aber jede in einer anderen Farbe, so finde ich es eigentlich noch cool, so hell, mittel und dunkel. Und niemand hat das extra Ross müssen kaufen. Also von dem her, ja, alles tipptopp. Und ich habe eines von meinen Lieblingsrösser als Clubpferd. Und das ist der Prego oder auch einfach der Breeze Gold. Aber für mich ist der Prego, weil es hat Prego im Namen. Und wer von euch Herr der Ringe geschaut hat oder gelesen hat, oder beides, die wissen, wieso dass ich genau das Ross so haben will. Genau. Wieso ich das Ross genau so haben wollen nennen. Weil es geht fast genau gleich aus wie der echte Prego. Er hat dahinter halt nur ein weißes Abzeichen. Der echte hat eben zwei und ein bisschen längere. Ich glaube, so ein Stern, dunkelbraunes Fell und schwarze Mähne. So trifft er eigentlich relativ gut zu. Glückwunsch zum Level-Up dahinter. Okay, Sürwichstall-Jump ist überhaupt nicht meins. Ich muss einfach sagen, ich liebe das Ross. Allgemein die Belgis finde ich mega, mega. Ja, lauf einmal durch meine Kamera durch. Okay, ich versuche einfach nicht mehr nervös zu sein bei den Jumps, aber ich nehme es einfach viel, viel zu ernst. Das ist so ein bisschen mein Problem. Wie viel sind wir denn? Okay, doch einige. Okay, let's go! Schnelle Huf und VS und VG. Los, Prego! Let's go! Okay. Nicht legen, bitte. Bitte nicht legen. Danke vielmals. So, jetzt kommt ein richtiger tricky Part. Ich versuche einfach mal da durchzugehen, irgendwie so. Vielleicht ist das ein bisschen schlauer. Damit, genau. Prego! Okay, andere können da schwimmen. Oh no. Ich bin so schlecht in diesem Jumpy. Vor allem, es jetzt neu gemacht worden ist. Da habe ich gerade irgendwie einen guten Bus mitgenommen. Nein, der hat aber komplett den Sprung verkackt. Das ist mies. Das war gerade richtig mies gewesen. Prego! Ich bleib nicht stehen. Ist gar nicht immer mehr Jumpy. So, komm, mein Grosser, komm. Wir schaffen das. Gut, apropos mein Grosser, ich habe vorhin mit meinem Hund ein bisschen gespielt. Und er war so cute gewesen. Zuerst hat er nicht los, wo ich gesagt habe, sit down. Ich bin ein lie down. Lay down. Auf was lässt du? Auf lie down, glaubst. Und dann er so voll so. Er ist dann hässlich geworden. Und nachher hat er dann gelost. Frechbengel. Super cute. Und wer wirft da bitte schön Käse ab? Wieso wirft man da Käse ab? Wer ist denn so lustig und macht das? Da aber ist ja nicht mal jemand, der Käse könnte abschmeißen. Okay, das ist unser erster. Kein Kommentar. Okay. Ich bin richtig schlecht in diesem Jump. Ich bin 8 von 10. Ach nö. Komm, die Abkürzung kriege ich einfach. Ich kann die nicht. Ich habe es einmal geübt und in die Übung habe ich es nicht angekriegt, also riskiere ich es gescheiter nicht. Okay, 8 ist jetzt auch nicht gerade allzu schlecht. Obwohl, die letzte. Nein, Prego! Okay, ich merke, du bist kein Jumpy-Pferd. Der Prego ist kein Jumpy-Pferd. Er ist jemand, der gerne galoppiert und alles, aber er reitet kein Jump. Ich bin 7. Wie ist das jetzt passiert? Ich bin doch die ganze Zeit 8 gewesen, jetzt bin ich 7. Okay, ich bin nicht zufrieden mit dieser Leistung, darum reite ich kein Jumpies. Aber wir haben einen Jumpy-Club gemacht, also. Weil eigentlich ist mir jetzt egal, seit ich gestern meinen Traum habe können erfüllen. Mit dem Platz 2 beim ULDL Jumpy, seitdem ist mir eigentlich jede andere Platzierung völlig schnuppe. Und ja, die anderen haben komplett verkackt. Ja, 7., da ist es gar nicht mal so schlecht. Nice. Kann mir bitte jemand erklären, was Slay bedeutet? Ich habe keine Ahnung, bin ich da zu alt oder ich weiß es nicht. Ah ja, hoi Prego. Hoi. Es sieht halt auch cute aus. Der Prego ist so. Musst mal schauen, wie er gerade da reinschaut. Prego, jetzt heb mal still. Prego. Genau. Es sieht so dumm aus. Oh mein Gott. Okay, es bald geht los. Genau, es bald geht los übrigens. Ich habe mein Ziel erreicht, jetzt ist mir die Platzierung so etwas von egal. Genau. Ich bin gerade so motiviert für einen Jumping Marathon und es macht huere Spaß eigentlich, wenn man so die Persönlichkeit vom Ross mit nimmt, das so ein bisschen just for fun anschaut und einfach ein bisschen Witz draus macht. Dann macht es richtig, richtig Spaß. Also es ist echt toll, muss ich sagen. So, Prego, wir packen das, wir kommen zumindest ins Ziel, okay? Das ist ab jetzt mein Ziel. Ins Ziel zu kommen, genau. Let's go, Prego! Ich bin jetzt schon irgendwo hinten. Ich habe einen sehr, sehr guten Start gehabt. Ich habe das vorher schon geübt. Okay, den Bus hätte man besser können mitnehmen können. Wie, ich bin 9. Wie ist denn das passiert? Hä? Okay, siebte. Wieso sind denn die alle schneller? Hä, wieso sind die alle schneller wie ich? What? Oh, gut gemacht, Prego. Ich weiß nicht, wieso das mein Blueberry Castle so schnell ist. Okay, den Bus habe ich mal krass gut mitgenommen. Hey. Kann man da durch? Genau so. Dann so, dann da durch und hepp. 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 So, let's go, Prego. Du bist super. Du bist mega toll, Prego. Ich liebe dich. Mua. So. Okay, ich glaube, wir beide sind gerade an der Spitze. Ich und Miss Blueberry Castle. Wow! Was? Wie unfair! Nein! Ich bin während dem Jumping gefährlich gestürzt. Och no, gut bin ich gestern schon Zweite geworden. Mann, ist das unfair gewesen, ey? Ist das unfair gewesen? Mann, ich bin so die ganze Zeit an der Spitze gewesen und was passiert dann? Ich stürze gefährlich. Nein. Och Mann, ich wäre Zweite gewesen. Ich wäre hinter dem ins Blueberry Castle gewesen. Jetzt bin ich einfach Siebte. Oh nein. Das war nice gewesen. Biggest Fail. Ich gut, es gibt größere Fails, aber ey. Och Mann. Es ist so unfair gewesen. Aber ey, ich kann darüber lachen und schon mich darüber aufregen. Ich kann das Jump einfach überhaupt nicht. Ich bin so schlecht in dem. Also scheinbar bin ich jetzt irgendwo an der Spitze, aber das wird sich schnell ändern, weil ich da halt mir die Abkürzung einfach nicht kann merken kann, weil man das Jump nicht kann üben kann. Okay, es ist hängen geblieben. Es ist schon mal. Okay, ich bin Vierte. Obwohl, es sieht so aus, als ob ich irgendwie richtig weit vorne wäre. Dabei bin ich nur. Ja genau, kennt sie die Abkürzung und ich kenne noch keine einzige. Durch das bin ich jetzt Fünfte geworden. Komm. Wie kann man so gut in Jumpis sein? Wir sind da scheinbar auch gut. Ich weiß nicht, woher man so Abkürzungen kennen sollte. Okay. Ich glaube, ich werde Dritte. Let's go, Prego. Ja, Dritte. Cool. Das sind nicht die ersten vier Plätze. Und ich ha eine Schleife abgestaubt. Yes. Ich bin letztes Mal beim vorletzten Stream oder so fast eingeschlafen während dem Jumpy. Das ist ein Phänomen. Oh! Wieso passiert mir das heute ständig? Dass ich einfach irgendwie zu hoch springe und dabei gefährlich stürze. Wieso passiert mir das ständig? Prego, wieso springst du amigs so hoch? Mann, ich bin so gut dran gewesen und was macht der Prego? Er transformiert. Okay, der rettet jemand runter durch. Der Prego transformiert einfach zu einem Flugzeug. Und will einfach mal fliegen. Der Prego will in die Ferien fliegen. Mann! Nein, Prego. Nein. Oh, das wird knapp, knapp, knapp. Okay, einige sind da hängen geblieben, das kann ich zum Vorteil nutzen. So, let's go, Prego. Wow, den habe ich mal gar nicht mitgenommen. Oh, aber der war gut gewesen. Ich bin Zehnte, aber nicht Letzte. Ey, immerhin, wenn ich nicht gefährlich gestürzt wäre. Was mir jetzt schon zum zweiten Mal passiert ist. Aber bei dem Jump habe ich es jetzt echt noch nie geschafft, zum gefährlich stürzen. Unglaublich. Was machen wir da? Okay, es geht jetzt dann los. Ich versuche jetzt noch so viel Power drin zu stecken, wie es geht, weil ich gehe fast vom Stuhl. Ich bin so müde. Okay, let's go Fort Pinta. Also mein Ziel ist, komm einfach gut ins Ziel. Egal welcher Platz. Hauptsache ich bin im Ziel. Oder? Jiha! Ja, warte. Oh mein Gott, ich bin kurz Erste gewesen. No way! Oh! Aber ich kann eben da die Dings nicht. Ja, genau. Und am Ende wirst du einfach immer so schlecht. Aber wenn so viele auf einem Haufen sind, siehst du das eben so nicht. Wenn du wieder springen sollst, vor allem wenn es einfach immer verkackst. Mann, ich sehe das nicht. Ja, wow, nicht sehr gut mitgenommen. Wow. Das bin ich echt schlecht gelohnt. Mann, ich hasse das Fort Pinta Jumpy. So sind da alle so gut und ich verkacke einfach komplett. Na gut, ich glaube. Ja gut, 70, ich habe es ja gesagt. Wenn ich Glück habe, schwimmt da jemand aus Versehen. Nein, oder jemand bleibt da hängen. Auch nicht. Oder da. Auch nicht. Oh, obwohl ich bin Sechste. Yay. Ja, bin eigentlich noch zufrieden damit. Sechste hätte ich kann ziemlich gut können aufholen eigentlich. Okay, das wäre das letzte Jump gewesen. Genau. Das war jetzt ein bisschen ein extrem spontaner Jumpy-Marathon gewesen. Genau, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich konnte ein bisschen unterhalten und so. Und dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao. Okay, irgendjemand hat komplett verkackt.